Okay, ich rauche gerade oder so. Deshalb tue ich so atmen so. Hm. Ja, was kann ich erzählen? So ein bisschen heavy so alles. Aber Sachen, meine Welttour ist gerade gestartet so. Ist jetzt 48 Stunden. 17.05.2015. Start der Welttour. Das ist hier die Messung für das Bodenblech. Für den Zubringer. Wir haben hier einige Probleme. Da ist irgendwo so ein Kirchturm dort, was ihr seht. Und das sind halt Leute, die halt viel erzählen so. Wegen denen habe ich sehr, sehr viele Probleme gehabt. Sagen, ich muss mich halt wehren so. Habe mich sehr beschäftigt und so. Sachen mit lauter Arbeit oder irgendwo ein Quassel, ich sei irgendwo der Teufel und sie haben halt Geld kassiert und so. Und durch ihre ganzen viel Scheiße Quasslerei so. Gut, das ist jetzt hier ein kleines Feuer. Und versuche, dass es irgendwie ein bisschen brennt. Irgendwie. Dass es nicht ausgeht. Aber ihr kennt es ja auch selbst. Sagt, man möchte was machen. Und wenn man dann nichts macht, dann geht es aus. Gut, die Geschichte heute ist so, 48 Stunden später, wenn wir jetzt sogar Feuerzeug benutzen, eigentlich vom Feuer machen nicht so die Kunst. Denn es ist ja auch so ein Zeug ähm, so vom geistigen Gut her, damals die kleinen Schlümpfe und der Silbersäbel, das ist ein neues Spiel, so Xbox 360 Sachen. Wenn man dann den Silbersäbel dort in die Luft schmeißt mit den Schlümpfen, also die Schlümpfe schmeißen den Silbersäbel in die Luft, dann ist dann irgendwo sowas passiert, so wo irgendwo der Silbersäbel dann runterkam und der Schlumpf damit irgendwo einer kleinen Rakete geflogen ist und die dann oben dann mit irgendwo ein Y-Zeichen, wo man Y drückt, so Xbox 360 ist ja bekannt so. Das muss draußen Säure machen. Sagen, das hier ist Thermononik. Ähm, gut, die andere Geschichte geht so ungefähr. 48 Stunden später, Bodenblechvermessung, aber nicht vermessen, also ein Fehler, sondern Messung, wie groß die Belastung werden kann. Die ist die Welttour, was gerade mal eine kleine Aufzeichnung. Guckt euch mal die Bilder an. Ihr könnt ihr das irgendwo auf dem Laptop, auf dem Computer mal ein bisschen langsamer machen und könnt ein paar Bilder schießen. So Sachen, ein bisschen Panorama, Sachen. Also achtet drauf, so was ihr so macht. Oh, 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 oh. So, jetzt besser. Sachen. Okay, jetzt ist wirklich besser. Es funktioniert das auch sogar mit einem kleinen irgendwo Ding. Sachen. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sapperlot, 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 sapperlot. Sachen. Ja, das ist das zweite Lagerfeuer, 48 Stunden später. Sachen, wir gehen jetzt Richtung Abend. Oder was die da sagen. Es nennt sich Abend. Ich scheiß mal drauf, was die da sagen. Ich bin am Arsch vorbei. Sachen, ich bin Richtung Touchdown. Sachen, mach meine Sachen. Ich weiß, Bubu soll man nicht verbrennen, aber das war jetzt noch da dran. Sachen, man versucht irgendwo zu verstehen, so, dass Bubu Sachen sehr robust ist, aber trotzdem Lebewesen einzeln und ja, ein Lebewesen. Sachen, aber wenn es ab ist, dann halt man versucht das Beste zu machen. Gut, das ist jetzt hier das Lagerfeuer so, dass ihr das ein bisschen seht so. Ja, jetzt muss ich. Sachen.